Hier ist ein Fahrzeug von Protec, von einem Entwickler, einem Diplom-Ingenieur FH aus München. Der hat ein Raumwunder erzeugt. Ja, und es fährt aus über die komplette Fahrzeuglänge, ja, links und rechts. Und dadurch entsteht ein Raum fast so wie zu Hause, muss man sagen. Ein Riesenraum, aber mit einer Fahrzeuglänge, was so einem ganz normalen Wohnmobil entspricht. Ja, das Ganze ist sehr beeindruckend. Das heißt, Sie sind hier in der Halle schon so ein kleiner Star. Hier stehen normalerweise so die Luxusmobile mit allem drum und dran. Sie haben ausgerechnet, um diesen Wohnraum zu erzeugen, ja, da bräuchte man, wenn es nicht ausziehbar wäre, der Slideout nicht dabei wäre, da bräuchte man ein Fahrzeug mit fast oder 11 Meter Länge. 10 Meter Länge, also 2 Meter mehr Länge, um die 18 Quadratmeter Wohnraum zu erreichen. Und es wäre ein Schlauch. Und es wäre ein Schlauch, je länger das ist, umso schmäler wirkt es natürlich dann auch. Jetzt ist es komplett ausgefahren gerade? Jetzt ist es komplett ausgefahren und wir haben die Außenbreite von 3,50 Meter, die Innenbreite von ca. 3,40 Meter. Sie bleiben mal bitte kurz hier stehen. Ich bewege mich mal gerade ans andere Ende, denn das muss man einfach mal zeigen. Ich habe ein ganz normales 35 mm Objektiv hier drauf und muss jetzt richtig schwenken, denn man hat so viel Platz wie in einem richtigen Wohnraum. Und das ist das, was vielen Campern eigentlich, das ist so ein bisschen wie auf Langstreckenflugreisen, ja, wenn man nicht erste Klasse gebucht hat. Das hier ist so ein bisschen erste Klasse von Langstreckenflugreisen. Hier hat man Platz, oder? Hier hat man richtig Platz, vor allem der Raum ist relativ quadratisch sogar, also das Wohngefühl beeindruckt praktisch jeden, der hier reinkommt. Ich zeige das gerade nochmal. Das ist die Sitzgruppe im ausgefahrenen Zustand. Es klingt trivial, wir fahren einfach mal 2 Wände raus, aber es sind alles so Kleinigkeiten, die gelöst werden müssen, denn wenn es zusammengefahren wird, ist das Fahrzeug noch komplett nutzbar. Ja, es ist eine Restbreite innen an der engsten Stelle zwischen der Küche und der Lehne der Bank von 42 cm. Sie können alles nutzen, Sie können den Kühlschrank nutzen, die Sitze, Sie können selbst duschen, Sie können die Toilette benutzen und Sie können auch das Bett benutzen. Die Umbaumumaßnahme ist die Trapezglieder, die 2 von der Sitzgruppe entfernen. Dann wird die Sitzbank entriegelt, durch Anheben, kurzes Anheben und Andrücken nach hinten und loslassen. Das war's. Das war's. Das war die Umbaumaßnahme sozusagen. Und dann haben wir hier die Schaltung, das sollte man vielleicht. Also wir haben hier auf diesem Display das Layout des Fahrzeugs. Wir haben hier in dem grünen oder in den beiden grünen Balken haben wir die Aufschrift Luftdichtung gefüllt, geschlossen. Dann haben wir hier die Symbole, beide Slideouts öffnen, also nach außen, beide Slideouts nach innen oder einzeln, einen nach innen oder nach außen und den anderen nach innen oder außen. Das heißt, Sie können beide zusammen oder jeden einzeln fahren und Sie können an jeder Stelle stoppen. Das heißt, Sie müssen nicht den ganzen Weg fahren von 60 cm. Das ist auch eine Frage des Platzes manchmal, oder? Ja, es ist so prinzipiell, wenn Sie aussteigen können, die Tür, die Fahrer- oder Beifahrertür in der ersten Rastung geht genau 60 cm vom Fahrzeug weg. Das ist Zufall, ist aber gleichzeitig die Begrenzung des Slideouts, wenn er ganz ausgefahren ist. Das heißt, die Kontrolle ist, kann ich aussteigen, kann ich auch einen Slider ausfahren. Was man hört, ist das Reiben der Abstreiflippe auf dem trockenen Slider, auf der trockenen Slider-Oberfläche außenrum. Wie so ein Scheibenwischer, kann man sich das vorstellen? Wie ein Scheibenwischer, genau. Da hat auch die Funktion eines Scheibenwischers. Schiebt Wasser runter, sofern was drauf ist, oder losen Schmutz. Oh, jetzt wird schon enger hier drin. Jetzt wird es so eng, wie es so in den meisten kleineren Fahrzeugen regulär ist. Es wird noch enger, oder war es das? Das war's jetzt. So, sind wir jetzt zusammengefahren und wie gesagt, wir sind vom Durchgang etwas schmäler als ein herkömmliches Reisemobil. Ja. Einfach aus dem Grund, weil wir mehr Wert darauf gelegt haben, das Mobiliar größer zu bauen. Zum Beispiel die Küche mit einer 60er Tiefe zu versehen. Dann haben wir große Schubläden kreiert. Wie zu Hause quasi? Wie zu Hause. Wir haben ein Spülbecken wie zu Hause. Wie gesagt, die Schubladen und so weiter.
weil wir ja die Möglichkeit haben, uns jederzeit auch partiell bloß etwas breiter zu machen und dann habe ich einen normalen, gewohnten Durchgang. Wenn wir uns jetzt das Bett mal kurz anschauen, Sie mal so lieb sind. Es gibt einen kleinen Komfort- und Nachteil, den haben Sie mir eben beschrieben. Wenn es zugefahren ist, dann muss man einen kleinen Schemel nehmen, um da hochzusteigen. Aber das... Weil wir von der Seite aufs Bett steigen müssen. Ja. Aber es ist alles funktionell, auch wenn er eingefahren ist. Immer alles nutzbar, ja. Und wir haben hier kundenbezogen eine Hundegarage eingebaut. Das ist das Gitter, das Sie unten sehen. Das heißt also, Sie können den oder die Hunde hier in den Wohnraum lassen und Sie haben durch das Feststellen dieser Tür auch die Möglichkeit, dass Sie mit dem Hund immer und der Hund mit Ihnen Kontakt hat. Ja, trotzdem kann ich noch duschen, ich kann alles machen. Duschen, die Toilette können Sie benutzen, Sie können alle Schränke öffnen, Sie können die Sitzplätze verlassen, Sie können die Küche benutzen, den Kühlschrank. Also alles funktional, also alles noch im funktionierenden Zustand mit der Einschränkung halt, es ist eng. Ja, dann, wenn Sie mal so lieb sind, nochmal rausfahren, dann mache ich mal eins. Ich kann aussteigen jetzt, wird das gehen? Dann steige ich mal aus und filme es mal von außen. So, das heißt, dass hier, Sie stehen ja nicht ohne Grund in der Luxushalle, ja. Das ist Understatement pur, was ich jetzt hier sehe. Das heißt, ich habe jetzt hier ein Wohnmobil, was so groß ist wie eigentlich alle anderen, oder? Genau. Wie lange hält sowas? Da haben Sie gesagt, ja locker 20, 30 Jahre. So wie jedes andere Fahrzeug, weil wir haben ja kein Verschleißteil, außer dem Scheibenwischergummi außen oder dem Gummi, der die Funktion eines Scheibenwischers hat. Und der ist austauschbar und das ist kein großer Kostenfaktor. Wir reden bei Iveco-Maschinen von entsprechenden Nutzfahrzeugen, die fahren locker mal 4, 5, 6, 700.000 Kilometer. Bestimmt, bestimmt. Also die Maschine ist ja nicht durch das Eigengewicht von ungefähr, sage ich mal, oder Reisegewicht von vielleicht 6,5 Tonnen ist die ja gar nicht belastet. Ja gut, Sie sind Ingenieur aus Leidenschaft. Es gab einiges zu erfinden. Haben Sie das auch entsprechend schützen lassen? Ja, das sind 4 Patente auf einzelne Positionen gemacht worden.